Wenn wir heute an das Mittelalter denken, sehen wir vor unserem inneren Auge oft Ritter in glänzenden Rüstungen, große Burgen und farbenprächtige Turniere. Doch das war nur die Spitze der Gesellschaft. Das Leben der allermeisten Menschen spielte sich in einfachen Dörfern und auf kargen Feldern ab. In dieser Welt stand die Frau, insbesondere die Bäuerin, im Zentrum des Alltags. Sie war nicht nur die stille Helferin ihres Mannes, sondern trug eine Last, die weit über die Mauern des Hauses hinausging. Von ihr hing das Wohlergehen der Familie ab und damit auch das Überleben des ganzen Hofes. Ihre Arbeit begann im Morgengrauen und endete oft erst lange nach Sonnenuntergang. Sie sorgte für Feuer, Nahrung, Kleidung, Kinder und Tiere. Während der Mann vielleicht die schwere Feldarbeit übernahm, war die Frau ständig in Bewegung. Sie spann Wolle, buk Brot, braute Bier, heilte Krankheiten und hielt die Familie zusammen. Doch das Bild der mittelalterlichen Frau ist widersprüchlich. Einerseits wurde sie in Chroniken und Predigten oft als schwach, sündig oder der Versuchung unterlegen dargestellt. Andererseits wissen wir aus vielen Quellen, dass ohne die Frauen kein Dorf, keine Gemeinschaft bestehen konnte. Sie waren die unsichtbare Kraft, die das tägliche Leben trug. Dieses Video widmet sich deshalb nicht den Königinnen oder adeligen Damen, die wir aus Geschichten kennen, sondern den unzähligen Frauen, die namenlos geblieben sind. Frauen, die Tag für Tag schufteten, Kinder zur Welt brachten, um ihre Familien bangten und doch niemals aufgaben. Wir werden ihre Arbeit im Haus und auf dem Feld betrachten, ihre Rolle als Mütter, Ehefrauen und Töchter, ihren Glauben und ihre Hoffnungen. Wir wollen verstehen, wie das Leben einer Bäuerin im 14. Jahrhundert wirklich war. Hart, entbehrungsreich, aber auch voller Bedeutung für ihre Gemeinschaft. Begleite uns auf dieser Reise in eine Welt, in der Frauen trotz vieler Einschränkungen eine unverzichtbare Säule des mittelalterlichen Lebens waren. Der Tag einer Bäuerin begann oft, noch bevor der erste Hahn krähte. Während ihr Mann vielleicht noch schlief, stand sie bereits auf. Ihre Verantwortung war so groß, dass sie keine Stunde vergeuden konnte. Das erste Ziel am Morgen war das Feuer. In vielen Hütten durfte das Herdfeuer niemals vollständig ausgehen. Deshalb wurde über Nacht eine Glut unter Asche bewahrt. Mit geschickten Händen entfachte die Frau diese Glut neu, fügte trockenes Holz hinzu und blies vorsichtig in die Flammen. Das Knistern des Holzes und der warme Schein waren der Beginn jedes neuen Tages. Sobald das Feuer brannte, bereitete sie das Frühstück vor. Reichhaltige Mahlzeiten waren selten. Meistens gab es Hafer- oder Gerstenbrei, gelegentlich Brot, das am Vortag gebacken worden war. Butter, Milch oder Käse waren kostbar und konnten nicht täglich serviert werden. Trotzdem war es ihre Aufgabe sicherzustellen, dass die Familie mit genügend Energie in den Tag starten konnte. Doch das Essen allein genügte nicht. Die Tiere des Hofes brauchten ebenso Aufmerksamkeit. Kühe mussten gemolken, Hühner gefüttert, Schweine versorgt werden. Für viele Bäuerinnen bedeutete das frühe Aufstehen, dass sie schon bei Morgendämmerung mit Eimern in der Hand in den Stall gingen.
Das rhythmische Geräusch des Melkens, das Scharren der Tiere und das Krähen des Hahns bildeten die morgendliche Symphonie des Dorfes. Nach der Arbeit am Stall weckte sie ihre Kinder. Es war nicht ungewöhnlich, dass eine Frau 6, 7 oder noch mehr Kinder hatte. Die Kleinsten wurden gewickelt und gefüttert. Die Älteren mussten schon in jungen Jahren kleine Aufgaben übernehmen, Holz sammeln, Wasser vom Brunnen holen oder Ei im Garten helfen. Auch der Ehemann zählte auf ihre Fürsorge. Sie legte ihm die Kleidung zurecht, oft grobe Leinenhemden oder Wolltunika, und bereitete etwas zu trinken für die Feldarbeit vor, meist nur Wasser oder dünnes Bier. Das Frühstück wurde oft einem Schweigen eingenommen. Worte waren am Morgen selten, denn jeder wusste, dass ein langer Arbeitstag bevorstand. Kaum war gegessen, zog der Mann aufs Feld, begleitet vielleicht von den älteren Kindern. Die Frau selbst blieb nicht untätig. Nachdem die Familie versorgt war, warteten bereits weitere Aufgaben: das Haus, der Garten, das Spinnrad. Der Morgen einer Bäuerin war geprägt von einer ununterbrochenen Abfolge von Tätigkeiten. Jede Handlung, sei sie noch so klein, war notwendig, damit das Rad des Alltags sich weiterdrehte. Schon in den ersten Stunden des Tages wurde sichtbar: die Frau war das Herzstück der bäuerlichen Welt. Wenn der Morgen vorbei war, begann die eigentliche Arbeit, und für die Bäuerin hörte sie niemals auf. Während der Mann stundenlang auf dem Feld arbeitete, war die Frau gezwungen, 2 Welten gleichzeitig zu bewältigen: das Haus und das Land. Im Haus warteten unzählige Aufgaben. Das Spinnrad drehte sich fast jeden Tag. Aus Flachs oder Wolle spann sie Fäden, die später zu Stoffen gewebt wurden. Kleidung war kostbar, und oft trug eine Familie dasselbe Kleidungsstück über viele Jahre. Jede Naht, jeder Flicken ging durch ihre Hände. Auch das Brotbacken fiel in ihre Verantwortung. Einmal pro Woche oder, wenn möglich, öfter knetete sie Teig aus Roggen oder Gerstenmehl, ließ ihn ruhen und schob ihn in den Lehmofen. Der Duft von frischem Brot war ein seltener, aber kostbarer Moment einem harten Alltag. Doch nicht nur das, viele Frauen brauten Bier, ein Grundnahrungsmittel, das oft sicherer zu trinken war als Wasser. Das Bier war schwach, aber nährend und diente auch den Kindern als tägliches Getränk. Neben diesen Arbeiten kümmerte sie sich um den Gemüsegarten. Zwiebeln, Kohl, Bohnen und Erbsen waren die Hauptnahrungsmittel, die mit viel Mühe angebaut und gepflegt werden mussten. Jede Pflanze bedeutete Nahrung für den Winter. Jedes Beet konnte über Hunger oder Sättigung entscheiden. Aber auch auf dem Feld war die Arbeit der Frauen unverzichtbar. Besonders während der Erntezeit arbeiteten sie Seite an Seite mit den Männern. Sie schnitten Getreide mit der Sichel, banden Garben und trugen schwere Bündel. Ihre Körper waren durch harte Arbeit geprägt, Schwielen an den Händen und Rückenschmerzen gehörten zum Alltag. Selbst die Herstellung von Kleidung, Werkzeugen oder Heilmitteln lag in den Händen der Frauen. Sie kannten die Kräuter am Wegesrand, wussten, welche Pflanze gegen Bauchschmerzen half oder Wunden heilte. Ihr Wissen war überlebenswichtig
auch wenn es von der Kirche oft misstrauisch betrachtet wurde. So verband die Frau im Mittelalter zwei Welten, die des Hauses und die des Feldes. Sie war Köchin, Schneiderin, Brauerin, Bäuerin und Heilerin zugleich. Ihr Alltag war ein ständiges Hin- und Herwechseln zwischen Feuerstelle und Acker, zwischen Wiege und Stall. Und all das tat sie meist ohne Anerkennung, aber mit der Gewissheit, dass ihre Familie von ihrer Arbeit lebte. Das Leben einer Bäuerin im Mittelalter war eng mit Kindern verbunden, vom Moment der Geburt bis zur Erziehung. Doch was heute selbstverständlich erscheint, war damals voller Gefahren und Unsicherheiten. Eine Schwangerschaft bedeutete für die Frau nicht nur Freude, sondern auch große Sorge. Medizinische Hilfe war kaum vorhanden. Hebammen waren oft die einzige Unterstützung. Viele Frauen brachten ihre Kinder zu Hause zur Welt, auf Stroh oder einfachen Tüchern. Komplikationen waren häufig und sowohl Mütter als auch Neugeborene waren in großer Gefahr. Die Kindersterblichkeit war erschreckend hoch. Man schätzt, dass jedes dritte Kind die ersten Lebensjahre nicht überlebte. Trotz dieser Risiken waren Kinder ein Segen. Sie galten als Geschenk Gottes und als Sicherheit für die Zukunft. Eine große Familie bedeutete mehr Hände zum Arbeiten und eine Absicherung im Alter. Darum hatten viele Frauen 6, 7 oder noch mehr Kinder, auch wenn nicht alle das Erwachsenenalter erreichten. Die Erziehung begann früh und war streng. Schon kleine Kinder erhielten Aufgaben: Holz sammeln, Wasser tragen, auf die Gänse aufpassen. Spielen gehörte zum Alltag, aber das Spielzeug war einfach geschnitzte Holzfiguren, Stoffpuppen oder Kugeln aus Stoffresten. Mädchen wurden auf ein Leben wie das ihrer Mütter vorbereitet. Sie lernten früh zu kochen, zu spinnen, den Garten zu pflegen und die Geschwister zu versorgen. Jungen halfen dem Vater auf dem Feld oder im Handwerk. Bildung in Form von Lesen und Schreiben war selten, vor allem für Mädchen. Nur in Klöstern hatten sie manchmal Zugang zu Büchern und Wissen. Die Bindung zwischen Mutter und Kind war trotz harter Umstände stark. Die Mutter war die erste Lehrerin, die erste Beschützerin, die erste Stütze im Leben. Auch wenn das Leben rau war, fand sich in der Beziehung zwischen Mutter und Kind Wärme, Zuneigung und Hoffnung. Doch gleichzeitig lastete auf der Frau eine enorme Verantwortung. Jedes verlorene Kind war nicht nur ein persönlicher Schmerz, sondern auch eine Gefahr für das Überleben der Familie. Die Trauer wurde oft stillgetragen, denn das Leben musste weitergehen. So zeigt sich: Im Mittelalter war das Leben einer Bäuerin ohne Kinder kaum vorstellbar. Kinder bedeuteten Arbeit, Hoffnung, Freude und Leid zugleich. Und die Frau war diejenige, die all das in ihren Händen hielt. Das Mittelalter war nicht nur eine Zeit der harten Arbeit, sondern auch zutiefst vom Glauben geprägt. Für eine Bäuerin war die Kirche mehr als nur ein Ort des Gebets. Sie war Zentrum des sozialen Lebens, moralische Autorität und zugleich eine Macht, die ihr Leben kontrollierte. Der Tagesrhythmus war oft durch die Kirchenglocken bestimmt. Sie riefen zum Gebet, markierten den Sonntag als Ruhetag
und erinnerten an Feste und Fastenzeiten. Eine Bäuerin begann und beendete ihren Tag oft mit einem kurzen Gebet, sei es vor dem Herdfeuer oder I am Bett. Der Glaube war tief im Alltag verwurzelt. Doch die Kirche war nicht nur Trost, sondern auch Kontrolle. Sie bestimmte, welche Speisen gegessen werden durften, welche Feste gefeiert wurden, und selbst das Eheleben unterlag kirchlichen Regeln. Frauen wurde gepredigt, Gehorsam, Bescheidenheit und Keuschheit seien ihre Tugenden. Dennoch bot die Kirche auch Schutz. Viele Frauen suchten Zuflucht, im Glauben, wenn sie Kinder verloren oder schwere Arbeit ertragen mussten. Religiöse Feste wie Ostern, Weihnachten oder das Erntedankfest waren Höhepunkte im Jahr, die Hoffnung gaben und Abwechslung vom Alltag boten. Ein besonderer Bereich, in dem Frauen eine Rolle spielten, war die Frömmigkeit im Haus. Sie waren es, die ihren Kindern Gebete lehrten, die Bilder von Heiligen pflegten oder kleine Kreuze an den Wänden befestigten. So wurde der Glaube durch die Frauen an die nächste Generation weitergegeben. Gleichzeitig lebten viele Frauen in ständiger Angst vor dem Vorwurf der Ketzerei oder Hexerei. Ihr Wissen über Kräuter und Heilmethoden konnte schnell verdächtig wirken. Besonders in späteren Jahrhunderten führte das zu Verfolgungen, die viele Frauen trafen. Dennoch bleibt festzuhalten, der Glaube war für die Bäuerin eine Quelle von Kraft und Hoffnung. Er half ihr, die Mühen des Alltags zu ertragen, gab Sinn und Orientierung. Auch wenn die Kirche sie oft in enge Grenzen drängte, fand sie in ihrem Glauben Halt und vermittelte diesen Halt auch an ihre Familie. Das Leben einer Bäuerin im Mittelalter bestand nicht nur aus Arbeit und Glauben, sondern auch aus Gemeinschaft. Das Dorf war der Mittelpunkt und in diesem kleinen Kosmos spielten Feste und Zusammenkünfte eine entscheidende Rolle. Die meisten Feste waren religiös geprägt. Weihnachten, Ostern, Pfingsten oder das Erntedankfest. Für Frauen bedeuteten diese Tage zwar nicht unbedingt weniger Arbeit, denn Festessen mussten vorbereitet, Bier gebraut und Kleidung gereinigt werden, aber sie boten dennoch eine seltene Abwechslung vom harten Alltag. Der Klang von Musik, das Lachen der Kinder und die Gemeinschaft am Feuer ließen für einen Moment die Mühen vergessen. Neben den großen Festen gab es auch kleinere Anlässe, Hochzeiten, Taufen, Dorftänze. Hier zeigte sich die soziale Vernetzung der Frauen. Sie tauschten Geschichten aus, gaben Ratschläge, halfen sich gegenseitig in Krankheit oder Not. Ein Netz aus Solidarität verband sie, ein unsichtbares, aber lebenswichtiges Geflecht. Doch Gemeinschaft bedeutete nicht nur Freude, sondern auch Konflikt. Frauen waren oft Ziel von Gerüchten, Misstrauen oder Anschuldigungen. Ein Streit über Land, Vieh oder gar über das Verhalten der Kinder konnte schnell eskalieren. Manche Frauen wurden als streitsüchtig gebrandmarkt, andere verdächtigt, böse Blicke zu werfen oder Unglück zu bringen. Besonders gefährlich war es, wenn Frauen Wissen über Heilpflanzen oder ungewöhnliche Fähigkeiten besaßen. In den Augen vieler Dorfbewohner
konnte dies schnell in den Verdacht der Hexerei umschlagen. Solche Anschuldigungen waren nicht nur ein gesellschaftlicher Makel, sondern konnten lebensgefährlich werden. Trotzdem bleibt, ohne Gemeinschaft war das Überleben unmöglich. Frauen waren es, die Bindungen knüpften, Nachbarschaften pflegten, Hilfe organisierten. In einem Zeitalter ohne Krankenhäuser, ohne soziale Sicherheit und ohne staatliche Hilfe waren sie die Säule, auf der die dörfliche Solidarität ruhte. Feste, Gemeinschaft und auch Konflikte prägten also das Leben der Bäuerin. Sie war nicht nur eine Arbeiterin, sondern auch eine Vermittlerin, eine Trägerin von Traditionen und eine Stütze des sozialen Gefüges. Das Leben einer Bäuerin im Mittelalter war geprägt von harter Arbeit, von Glauben, von Gemeinschaft und von ständigen Grenzen. Sie war die unsichtbare Kraft, die Familie, Hof und Dorf am Leben hielt. Ohne ihre Hände, ohne ihre Stärke hätte das mittelalterliche Dorf nicht bestehen können. Und doch blieb ihr Platz eng gesteckt. Sie war gebunden an Erwartungen, an kirchliche Vorschriften, an gesellschaftliche Rollen. Ihre Arbeit wurde selten gewürdigt, ihre Stimme kaum gehört. In den Chroniken erscheinen Könige, Ritter und Schlachten, aber die Frauen, die Tag für Tag das Fundament der Gesellschaft schufen, bleiben weitgehend unsichtbar. Heute jedoch können wir ihnen eine Stimme geben, indem wir über ihr Leben sprechen, ihre Geschichten erzählen, holen wir sie aus dem Schatten der Geschichte hervor. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann schau dir auch unsere Playlist Alltag im Mittelalter an. Dort findest du weitere spannende Geschichten über das Leben im Mittelalter. Klicke einfach hier und reise mit uns weiter in die Vergangenheit. Und vergiss nicht, abonniere Leben damals, um keine Folge zu verpassen. Teile dieses Video mit Freunden. Schreib uns in die Kommentare, welche Rolle hatten Frauen deiner Meinung nach im Mittelalter?